Mein Vater kommt aus der Schweiz, meine Mutter kommt aus dem Kongo. Ich bin Tatea, ich bin Schweizerin. Meine Mutter kommt aus der Schweiz, mein Vater aus Ghana. Ich bin Noemi, ich bin Schweizerin. Meine Mutter kommt aus der Türkei, mein Vater aus Togo. Ich bin Sahara, ich bin Schweizerin. Egal welche Hautfarbe, wir sind alle Menschen. Vielen Dank.